Herr sei mit euch. Aus dem Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn der Menschensohn in seiner Herrlichkeit erscheint und alle Engel mit ihm, wird er sich auf den Thron seiner Herrlichkeit setzen. Und alle Völker werden von ihm zusammengerufen werden, und er wird sie voneinander scheiden, so wie ein Hirt die Schafe von den Böcken scheidet. Er wird die Schafe zu seiner Rechten versammeln und die Böcke zu seiner Linken. Dann wird der König denen auf der rechten Seite sagen: Kommt her, ihr Gesegneten meines Vaters, und nehmt das Reich in Besitz, das vor Erschaffung der Welt euch zugestimmt war. Denn ich war hungrig, und ihr habt mich gespeist. Ich war durstig, und ihr habt mich gedrängt. Ich war fremd und obdachlos, und ihr habt mich aufgenommen. Ich war nackt, und ihr habt mich begleitet. Ich war krank, und ihr habt mich besucht. Ich war gefangen, und ihr seid zu mir gekommen. Dann werden die Gerechten antworten: Herr, wann hätten wir dich je hungrig gesehen und dir zu essen gegeben, oder durstig und dich gedrängt? Oder wann haben wir dich fremd und obdachlos gesehen und dich aufgenommen, oder gar nackt und dir Kleidung gegeben? Und wann haben wir dich krank oder im Gefängnis gesehen und sind zu dir gekommen? Darauf will der König ihnen antworten: Amen, ich sage euch, was ihr einem meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr mir getan. Dann wird er auch an die auf der linken Seite sich wenden und ihnen sagen: Weg von mir, ihr Verfluchten, ins ewige Feuer, das für den Teufel und seine Engel bestimmt ist. Denn ich war hungrig, und ihr habt mir nichts zu essen gegeben. Ich war durstig, und ihr habt mir nichts zu trinken gegeben. Ich war fremd und obdachlos, und ihr habt mich nicht aufgenommen. Ihr wart nackt, und ihr habt mich nicht begleitet. Ich war krank und im Gefängnis, und ihr habt mich nicht besucht. Dann werden aber auch sie antworten: Herr, wann hätten wir dich je hungrig oder durstig oder obdachlos oder nackt oder gar krank und im Gefängnis gesehen und hätten dir nie aus ganzem Herzen geholfen? Darauf wird er ihnen antworten: Amen, ich sage euch, was ihr einem dieser Geringsten nicht getan habt, das habt ihr auch mir nicht getan. Und die werden weggehen zur ewigen Strafe, die Gerechten aber zum ewigen Leben. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Zwei gewaltige Bilder sind es, liebe Zuhörer, die uns heute entgegentreten. Zunächst das, was wir im Evangelium gehört haben, wo ja Jesus sich auf erstaunliche Weise identifiziert mit den Armen, den Hungrigen, den Kranken, den Obdachlosen, den Nackten, und wo er dann von den selig gesprochenen und in die Seligkeit gerufenen gefragt wird: Wann, Herr, hätten wir dich je gesehen in diesem Zustand? Wann wären dir begegnet als einem Hungernden, als einem Dürstenden, als einem Nackten, als einem Obdachlosen, als einem Kranken? Und dann die erstaunliche Antwort: Was ihr einem der geringsten meiner Brüder getan habt, das habt ihr mir getan. Und das ist nun das erste Bild, liebe Zuhörer, das wir uns vergegenwärtigen sollten. Es gibt ein nicht nur anonymes Christentum, von dem Karl Rahner gesprochen hat. Es gibt auch einen anonymen Christus, und er ruft uns an in den Notleidenden, in den Darbenden, in den Obdachlosen, in den Verlassenen, den Kranken, den Gefangenen. Und sie haben eine Stimme, und diese Stimme, die wird von denen gehört, die ein sensibles Herz haben und dieses Herz nicht gegen das Leid der Welt abgestumpft haben, so wie die anderen auf der linken Seite des Richters,
und sie werden eingehen in das ewige Leben. Das ist ja doch erstaunlich, liebe Zuhörer, denn wir hätten ja alles andere als Kriterium im Gericht erwartet. Wir hätten Fragen nach dem rechten Glauben erwartet oder Fragen der Ethik, aber nichts von alledem, sondern gefragt wird nur nach dem Verhältnis zu den Notleidenden, den Armen, den Verlassenen, den Kranken. Und das ist nun diese erste Vision, die wir haben sollten am heutigen Christkönigstag. Und das ist eine sehr, sehr hilfreiche Alternative zu dem triumphalen Christkönigsfest der vergangenen Zeit. Wir sollten eine neue Sensibilität entwickeln für diesen stummen Anruf, der an uns ergeht aus den Reihen der Kranken, der Verlassenen, der Armen, der Notleidenden. Das soll natürlich nicht heißen, dass wir in jeder Weise hier uns verpflichtet fühlen müssen. Von Jesus stammt ja auch das apokryphe, aber sicher von ihm selber stammende Wort: Dein Almosen soll schwitzen in deiner Hand, bevor du dem Bettler es gibst. Also wir sollten sehr wohl auch mit unseren karitativen Zuwendungen haushalten im rechten Verhältnis. Aber darum geht es nicht. Es geht um die Wahrnehmung dieser Stimme, die stumm und doch eindringlich aus den Reihen der ins Abseits gestellten an uns ergeht. Und jetzt sehen wir selbstverständlich auch den Zusammenhang, dass Jesus in diesem Gerichtsszenario so zu uns spricht. Das hat natürlich zu tun mit dem, was er in seiner Lebenszeit getan hat. Und wir erinnern uns an die Seligpreisungen nach der Lukas-Version. Da sagt er: Selig ihr Armen, euch gehört das Reich Gottes. Selig, die ihr jetzt hungert, ihr werdet satt werden. Selig, die ihr jetzt weint und klagt, ihr werdet euch freuen. Und selbstverständlich hat das auch noch zu tun mit seinem Gesamtverhalten. Er wendet sich ja ab von den Mächtigen, von den Potentaten, besonders auch in der geistlichen Richtung, also von denen, die das große Sagen haben in Jerusalem, im Tempelbezirk. Und er wendet sich ostentativ den anderen zu, dem Volk der Erde, wie es einmal spöttisch genannt wird von den Pharisäern, den minder geschätzten, den ins Abseits getriebenen oder, um es mit Dostojewski auszudrücken, den Erniedrigten und Beleidigten. Und wenn wir uns erkundigen, warum es denn diese Neuorientierung bei Jesus gibt, dann ganz gewiss deshalb, weil sie offen sind für seine Botschaft, weil sie dieser Botschaft keine Voreingenommenheit entgegenstellen, sondern auf das hören, was aus ihr spricht, diese Stimme der suchenden Liebe. Das haben sie verstanden und deswegen laufen sie ihm nach und deswegen halten sie ihm die Treue, auch über seinen Tod hinaus. Das ist das erste großartige Bild, das wir am heutigen Christkönigsfest auf uns wirken lassen sollten. Um es noch einmal zu sagen, dieses Bild des anonymen Christus, der sich verbirgt in den Notleidenden auch unserer Zeit und mit einer wortlosen und doch unüberhörbaren Stimme nach uns ruft und unser Engagement für sich erbittet. Aber dann gibt es noch ein zweites Bild und das dürfen wir in keiner Weise übersehen. Wir haben das vorhin gehört aus dem 1. Korintherbrief des Apostels Paulus, der Lesung des heutigen Tages. Da macht sich Paulus Gedanken über die Endzeit und das, was zuletzt geschehen wird.
Und in diesem Zusammenhang spricht er davon, dass Christus, der ja so übel mitgenommen worden ist in seiner Lebenszeit, der erniedrigt wurde bis zur Niedrigkeit des Kreuzes, dass der jetzt in der Antithese göttlich, in der göttlichen Antithese, dass der aufgewertet werden muss. Er muss herrschen, so haben wir gehört, bis ihm alles unterworfen ist. Und dann der merkwürdige Satz, als letzter Feind wird ihm der Tod unterworfen. Wenn ihm aber alles unterworfen ist, und das war dann der grandiose Schluss, dann wird er sich dem unterwerfen, der ihm alles unterworfen hat, damit Gott sei alles und in allem. Das Endgeschehen, das erfahren wir aus dieser kurzen, aber inhaltsschweren Aussage des Apostels Paulus, hat zwei Akte. Im ersten Akt, da wird Christus alles unterworfen und so muss es geschehen, so wird ihm Gerechtigkeit zugewiesen und Gerechtigkeit gezollt, nachdem ihm so viel Unrecht geschehen ist, in seiner Lebenszeiten, besonders in seiner Passion. Jetzt muss ihm Genugtuung widerfahren. Und diese Genugtuung muss den Charakter eines Sieges haben. Und in diesem Siegeszug wird als letzter Feind auch der Tod besiegt. Das hat natürlich den Charakter eines Fernzieles. Aber wir fragen uns dann ganz unwillkürlich, worin bestehen denn die vorletzten Feinde? Und wie steht es mit ihnen? Und selbstverständlich werden wir bei den vorletzten Feinden, wenn der Tod der letzte ist, an die todbringenden Gegebenheiten unserer Zeit denken müssen, an die Gewalt, an den Terror, an den Krieg, den wir ja immer wieder in seinen letzten und schrecklichsten Zuckungen erleben, wenn wir in den Irak und das dortige Geschehen hineinschauen, aber auch an das andere, was die Herrschaft Christi untergräbt. Und das ist die Bosheit der Menschen, das ist der innere Terror, das ist die Lieblosigkeit und das ist dann auch alles, was den Menschen dezimiert und unterdrückt und schädigt, Krankheit, Elend, Not und Hunger. Aber in diesen Dingen, da ist etwas geschehen, liebe Zuhörer. Wir erinnern uns noch an die Reaktion der Weltöffentlichkeit auf die Tsunami-Katastrophe, auf die schreckliche Überschwemmungskatastrophe am 26. Dezember des vergangenen Jahres. Was für ein Aufbruch der Nächstenliebe, welche Bekundungen eines weltweiten Engagements. Und jetzt, als der große Politiker Annan noch einmal vor die Weltöffentlichkeit hintrat und bei der Kaschmir-Katastrophe erneut um Zuwendung bat, ist wiederum eine Großaktion zustande gekommen, sodass mehr eingenommen werden konnte zur Hilfe dieser Notleidenden und Opfer der Erdbebenkatastrophe, als ursprünglich erwartet war. Das ist selbstverständlich eine Bekundung der Solidarität, die zu den großen Leistungen der Gegenwart gehört. Aber in diesem Zusammenhang ist selbstverständlich noch viel zu tun, denn es gibt noch andere Feinde, die dem Tod vorangehen, und das ist nicht zuletzt auch unsere leidvolle Tatsache, dass wir krank werden. Und deswegen müssen auch die Leistungen der Mediziner in diesem Zusammenhang gesehen werden. Sie alle sind Vorkämpfer gegen den Tod. Sie minimieren die Krankheiten in unserer Zeit und deswegen müssen wir hinter den Aktivitäten der Ärzte, aber auch aller, die im weiteren Bereich
in diesem Sinne tätig sind, der Erfinder von neuen Medikamenten, letztlich die Initiative dessen sehen, der den Tod überwinden will. Er hat Vorläufer und Handlanger, die ihm in die Hand hineinarbeiten, genauso wie auch der Tod seine Handlanger hat. Aber die Handlanger Jesu, die verdienen unseren Respekt und unsere Anerkennung. Und wir wollen am heutigen Christkönigsfest hinter ihren technischen und wissenschaftlichen Aktivitäten auch das religiöse Moment entdecken, das damit zusammenhängt. Denn nur weil derjenige sie letztlich inspiriert, der den Tod überwinden will, deswegen haben sie die Intuitionen, die zur Entstehung neuer Medikamente, neuer Therapien führen und die schließlich auch die Lebenszeit der Menschen verlängern. All das sollte von uns gewürdigt werden als eine Vorleistung von diesem Fernziel, das in der Lesung des heutigen Tages als die Überwindung des Todes charakterisiert ist. Wir selbst, liebe Zuhörer, stehen mitten in diesem Prozess. Wenn wir auch keine Erfinder sind, so partizipieren wir doch an dem, was diese großen Leistungsträger unserer Gesellschaft täglich für uns alle leisten. Und wir sollten ihr Wirken mit unserer inneren Sympathie und ab und zu dann auch mit unserem Gebet unterstützen. Aber das ist nur der erste Akt, von dem der Apostel gesprochen hat. Dann kommt der zweite Akt. Und der besteht nun darin, dass Christus seine Herrschaft dem unterwirft, der ihm alles unterworfen hat, wie wir in der heutigen Lesung gehört haben. Es ist also die Unterwerfung Jesu mit seinem Reich Gottes unter den, der ihm diese Sendung zugesprochen hat und auferlegt hat, unter Gott. Und dann der letzte Schluss, damit Gott sei alles und in allem. Wir können dieses Wort des Apostels Paulus nur staunend zur Kenntnis nehmen. Denn wo ist da der Himmel und wo ist da die Hölle? Von beidem ist nicht mehr die Rede. Wohl aber von etwas anderem, das wir uns nicht ausdenken können, das aber schon im Versuch, es anzudenken, all unsere Fantasie übersteigt. Gott, alles in allem. Er hat die ganze Schöpfung in sich zurückgenommen. Er hat dabei auch das Böse überwunden und in seiner Liebe untergehen lassen. Und er ist dann das, was von Anfang an war und was Ziel des ganzen Weltgeschehens ist. Gott, alles in allem. Eine Vision des Apostels Paulus, die alles andere übertrifft, was Menschen über die Endgeschehnisse je ausgedacht haben. Wir haben es im Evangelium anders gehört. Da war noch die Rede von Himmel und Hölle. Und in vielen anderen Dingen werden die Endereignisse ja mit großer Dramatik und mit großem Aufwand von Schrecknissen dargestellt und erzählt. Von alledem ist bei Paulus nicht mehr die Rede, obwohl er ja, nun weiß Gott, alle Härten des Lebens durchkostet hat. Man darf nur hineinschauen in die Leidensgeschichte seines ersten Korintherbriefs, wo er nun wirklich Aufschluss gibt über das, was er durchgemacht hat. Paulus ist ein Geprüfter, aber deswegen hat er auch das Recht, das heilige Recht, uns diese Vision vor Augen zu stellen. Und größer und schöner kann das Ziel der Weltgeschichte nicht gedacht werden, als so, wie er es in der heutigen Lesung getan hat, damit Gott sei alles und in allem. Das ist zwar keine Auskunft
auf die Fragen, die uns immer wieder auf der Seele liegen, nämlich nach dem Schicksal unserer Verwandten, unserer Angehörigen, unserer Freunde, unserer Lebensgefährten. Aber es ist eine Vision von solcher Strahlkraft, dass all diese Fragen in ihr erlöschen. Sie haben kein Recht mehr, denn etwas Größeres, etwas Wunderbareres, etwas Strahlenderes können wir uns nicht denken, als das, was in diesem kurzen Wort Gott alles in allem beinhaltet ist. Daran sollten wir uns halten, dann sind wir auf der richtigen Fährte. Und im Übrigen sollten wir nicht vergessen, was wir uns ganz zu Anfang dieses Gottesdienstes klar gemacht haben. Das Christkönigsfest ist ein Fest, das wir heute als Fest der Innerlichkeit begehen sollten. All das, was man früher unter triumphalen Vorzeichen mit diesem Fest verbunden hat, das muss zurückgenommen werden in die Innerlichkeit. Und das ist wohl nie schöner gegangen und zustande gekommen und geschehen, als am Schluss des Romans das Schweißtuch der Veronika von Gertrud von Le Fort. Dort kommt die Titelheldin, die ihre Jugend in Rom verlebt hat, noch einmal in den Petersdom, wo alljährlich am Karfreitag die legendäre Reliquie der heiligen Veronika von einer Empore des Petersdomes gezeigt worden ist. Sie kommt noch einmal in den Dom, um sich zu verabschieden. Sie küsst den Boden und spricht dann ein Gebet, mit dem auch wir unseren Gottesdienst und diese Überlegungen beschließen sollten. Präge dich immer tiefer ein, du Bild meines Königs, sagt sie. Du allein sollst in meiner Seele leben, in meinem Antlitz, auf meinen Lippen, in meinem Herzen, du allein, nur du. Das ist vielleicht das Schönste, was wir am Schluss der heutigen Überlegung zum Christkönigsfest uns haben sagen lassen können. Und daran sollten wir uns halten. Amen.